Lange kann es nicht mehr dauern, bis das erste Kind von Motzi und Ehemann Evgeni das Licht der Welt erblickt. Und so haben Freunde und Familie eine Babyparty geschmissen. Offensichtlich mit vollem Erfolg, denn das Traumpaar wirkt überglücklich. Schmusend liegen sich die werdenden Eltern in den Armen und genießen die Party. Während Evgeni seiner Frau einen zärtlichen Kuss gibt, steichelt sich die Baldmama liebevoll über ihren Bauch. Wie groß die Freude auf ihre gemeinsame Tochter ist, beschreibt die Südafrikanerin in einem Post auf Instagram. Jedes Mal, wenn mich jemand fragt, wann kommt das Baby, fange ich an zu weinen. Hormone bestimmt, Gefühl unbeschreiblich. Diese Freudentränen kennt wohl jede Mama. Doch ein wenig muss sich das Paar noch gedulden, bis sie endlich ihr kleines Glück in den Händen halten können.